Erdschütteln gar nicht so schlimmlich. Nur ein paar Steinen und Bäumen umgefallen. Ich bin nur froh, dass niemand von uns verletzt ist. Das bin ich, ja, das bin ich. Hä? Hey, seht euch das an. Die Wasserstelle ist voller gar nichts. Hier ist auch kein Wasser. Nein, nein, nein. Kein Wunder, dass der Teich leer ist. Das schnelle Wasser ist auch nicht mehr da. Also, wenn ihr mich fragt, ich würde sagen, das Erdschütteln hat das gemacht. Dass der kleine Teich ausgetrocknet ist, das ist schlecht für uns alle. Bitte, Freunde, beruhigt euch. Was? Oh je, oh je. Es gab Zeiten, da war alles Wasser ausgetrocknet. Hinter dem kleinen Teich haben wir noch andere Wasserstellen. Das ist zwar etwas mühseliger für uns, aber wir schaffen das schon, Freunde. Darf ich etwas sagen, Großvater? Selbstverständlich, Littlefoot. Sag nur, was du auf dem Herzen hast. Erst gab es das Erdschütteln und dann trocknete der kleine Teich aus. Vielleicht hat das Erdschütteln das Wasser verschwinden lassen. Das Wasser ist weg. Was spielt das für eine Rolle? Naja, wenn das Wasser durch das Erdschütteln verschwunden ist, dann können wir vielleicht etwas tun, damit es wieder zurückkommt. Aber vielleicht auch nicht. Wenn du groß bist, lernst du den Unterschied zwischen den Dingen, die man ändern kann, und den Dingen, die man hinnehmen muss. Tja, alle hier scheinen dir zuzustimmen, Vater Dreihorn. Mhm. Fürs Erste müssen wir also mit dem Wasser auskommen, was wir noch haben. Und denkt daran, ihr dürft kein Wasser verschwenden. Es ist wichtig, dass wir alle zusammenhalten. Ich finde, wir sollten etwas unternehmen. Und was? Wir können nachsehen, wo das schnelle Wasser hingeflossen ist und gucken, ob wir was tun können. Na, was meint ihr? Find ich gut. Japp, japp, japp. Ja, mir auch. Ich komm mit. Mit meinen nicht zu kleinen Armen. Das schnelle Wasser muss ja von irgendwo her kommen. Ich denke, wir sollten nachsehen, wo dieses irgendwo ist. Also schön, gehen wir es an. Ach, darum ist hier kein Wasser. Die Steine und Bäume blockieren seinen Weg. Meinst du, die Steine und Bäume sind durch das Erdschütteln dahin gekommen? Jep. Wir müssen sie beiseite räumen, dann fließt das schnelle Wasser auch wieder. Kinderleicht, Freunde. Wir reißen den Wall einfach ein. Naja, ich weiß nicht, Sera. Wir wissen doch nicht, wie tief das Wasser ist. Ich bin doch ein Schwimmer. Ich kann untertauchen und mal nachsehen. Gute Idee, Ducky. Aber sei vorsichtig. Hey, was ist das schwimmende Ding da, das nicht Ducky ist? Oh nein, das... Vielleicht ein scharfzahniges schwimmendes Scharfzahn? Ich weiß es nicht. Wir müssen Ducky warnen! Er ist immer näher! Ducky, komm wieder raus, schnell! Das Lachen kenne ich doch. Das ist Mo! Hallo, meine Schlammbrüder! Du hast uns erschreckt, Mo! Entschuldigung! Mo hat sich beeilt, um Hallo zu sagen. Mo wurde unser Freund, als das große Tal überflutet war. Mo, das ist Chomper.
Und das ist Ruby. Hallöchen. Hallo, Mo. Hallo. Jeder Freund von Littlefoot ist ein Schlammbruder von mir. Wie kommst du vom großen Wasser hierher, Mo? Mo hat neues Landwasser gesehen und gehofft, es würde ihn zu seinen Matschbrüdern führen. Also ist Mo losgeschwommen und hat euch gefunden. Oh je, Mini. Das schnelle Wasser hat den ganzen Weg vom großen Wasser zurückgelegt. Mo und Schlammbrüder treffen sich wieder hier zu jeder Zeit. Aber weißt du, eigentlich gehört das ganze viele Wasser ins große Tal. Oh ja, oh ja. Ja, du hast recht, Ducky. Über unser Wiedersehen hätte ich das beinahe vergessen. Wenn Littlefoots Läuferfreunde Wasser brauchen, hilft Mo. Siehst du diesen großen Wall da? Er hält das schnelle Wasser zurück. Ja, aber wenn wir ihn zerschmettern, dann wusch, fließt das große Wasser wieder ins große Tal. Wusch. Das mag Mo nicht. Mo hat recht. Wenn das ganze Wasser auf einmal abfließt, dann ist er im großen Tal gefangen. So wie viele andere großes Wasserschwimmer. Und was wollen wir jetzt machen? Wir müssen nur so viel Geröll wegräumen, dass das Wasser langsam weiterfließt. Dann hat Mo genug Zeit, um zum großen Wasser zurückzuschwimmen. Littlefoot ist klug. Sind deine kleinen Arme bereit zuzupacken, Chomper? Ja, das sind sie. Jetzt der letzte Stein. Spiky, ich brauche deine Hilfe. Willst du denn nicht meine Hilfe? Chomper, ich glaube, das ist keine Aufgabe für dich. Ich weiß schon, ich weiß. Meine Arme sind viel zu klein. Na schön. Los, komm, Chomper. Versuchen wir es gemeinsam. Littlefoot braucht jemanden, der stark ist, genauso wie ich. Los, komm, wir schaffen das! Oh, Chomper! Mo, hilf! Ich auch! So lange. Oh. Chomper hat sich in den Schlingpflanzen verfangen. Zeig mir, wo Chomper ist. Ja, mir auch. Komm schon! Chomper, Chomper, du in Ordnung? Mir geht's bestens. Ich bin nur
nass. Ich glaube, ich war doch keine sehr große Hilfe. Sag doch nicht sowas. Ruh dich erst mal aus, bis du dich besser fühlst. Wasser gestorben. Das ist nicht gut. Und wir haben uns solche Mühe gegeben. Na und? Dann räumen wir die Steine eben wieder weg. Dann fallen neue Steine runter und nehmen den Platz der weggeräumten Steine ein. Dann war alles umsonst. Nein, Matschbrüder sind klug. Euch wird was einfallen. Spike, das ist der falsche Zeitpunkt, um zu trinken. Nein, Spikey möchte uns was zeigen. Da läuft Wasser aus dem Baumstamm raus. Na und? Oh, ich verstehe, Spikey. Oh ja, oh ja, oh ja. Das will Spikey uns sagen. Das Wasser, das aus dem Baumstamm tropft, kommt von der anderen Seite. Wir können den Baumstamm dazu benutzen, damit das Wasser langsam fließt. Aber das ist doch viel zu langsam. Das Wasser tröpfelt ja bloß. Ich glaube, im Baumstamm ist ein Stein, der das Wasser blockiert. Kommst du da ran, Ruby? Der einzige Weg, das herauszufinden, ist, es zu versuchen. Du kommst daran, Ruby. Deine Arme sind die längsten. Du schaffst das schon. Hey, Ruby, ich sehe den Stein, der das Wasser blockiert. Ich sehe ihn auch. Meine Arme sind zu kurz. Ich komme nicht an ihn ran. Aber von hier aus müsste es gehen. Das könnte ich schaffen, wenn ich da durchkommen würde. Aber das Loch ist zu klein. Mein Arm passt da nicht rein. Aber vielleicht passt mein Arm rein. Wir müssen von hier weg, Freunde. Nicht, dass uns noch etwas passiert. Moment noch. Ich glaube, ich komme da ran. Ich bin dran. Komm schon. Du hast es geschafft! Es geklappt! Es geklappt! Wuhu! Das ist ja ganz wunderbar! Ohne dich hätten wir das nie hinbekommen, Chomper. Was soll ich sagen? Dann sind ja deine kleinen Arme doch zu was Nütze. Gut gemacht, Chomper. Das Wasser fließt ab. Mo muss gehen. Du hast recht, Mo. Wir müssen auch gehen. Wir werden dich vermissen. Oh, sei nicht traurig, Littlefoot. Bis bald, Schlammbrüder. Mach's gut, Mo. Danke für deine Hilfe. Hoffentlich sehen wir uns bald wieder. Das hoffe ich auch. Vergesst mich nicht. Ihr seid immer meine Schlammbrüder. Macht's gut. Wiedersehen. Mach's gut, Mo. Man hat dich kennengelernt zu haben. Wir sollten jetzt auch nach Hause gehen. Los, kommt. Heute haben wir allen Grund zum Feiern, Freunde. Das schnelle Wasser ist zurückgekehrt. Und das haben wir unserem Nachwuchs zu verdanken.
Ohne Chomper hätte das nie geklappt. Ohne seine kleinen Ärmchen hätten wir das niemals hinbekommen. Die Kleinen haben uns allen damit sehr geholfen. Wir können sehr viel von ihnen lernen. Ja! Ja! Naja, es ist so, wie ich immer sage. Wenn du willst, dass die Dinge besser werden, dann musst du was dafür tun. Ja.